Na Merle? Wenn ein Zehnjähriger mit einem Hund umläuft, dann die ganze Zeit ... Hup! Hup! Komm her Schätzle! Hup! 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 Ja was? Guck doch mal. Danni, schau mal wie dein Hund bellt! Hup! Hup! Merle! Mach mal! Aber es wird langsam! Hup! Hup! Ge sí- Hup! Sismentierer.... I'm a Mundoy.